Hallihallo und Hallöchen. Schön, dich zu sehen. Verdammt, schon wieder gewonnen. So viele Pilze. Eieiei. Hm. Kann ich dir helfen? Jopp. Wobei, eigentlich der andere Typ. Weil verkaufen kann man die ja nicht mehr, da die im Klo waren. Wir nehmen das. Was Kann ich gibt's dir hier? helfen? Nix dabei. Ah, da bist du ja. Wir nehmen das. Aha, es ist eine Art Pflanzenwesen. Guten Abend. Wir nehmen das. Wir probieren das hier mal aus. Okay. Dann eben nicht. Guten Abend. Wir nehmen das. Guten Abend. Das hier. Guten Abend. Und das.
drüben. Wir nehmen das. Wir probieren das mal aus. Okay. Wird nicht besser. Wir nehmen das. Weißt du, Ah, eine Muschel. jeden Tag etwas Neues hier. Wir nehmen das. Sehr schön. Willkommen bei der Nachtwache. Wir machen wieder 10 Stunden Nachtwache. Bis morgen. Ciao.